herzlich willkommen zur 4. Folge von Gedanken auf Deutsch. Ich freue mich, dass du heute wieder zuhörst. Heute möchte ich über Unterschiede zwischen Japan und Deutschland sprechen. Über Dinge, die mir erst so richtig bewusst geworden sind, als ich von Deutschland nach Japan gezogen bin. Ich bin in Deutschland aufgewachsen. Meine Familie kommt aus Japan, aber ich habe meine Kindheit in einer deutschen Stadt verbracht. Japan war für mich lange Zeit eher ein Ferienziel, ein Ort voller Tradition, Verwandtschaft und leckerem Essen. Aber erst als ich richtig dort gelebt habe, habe ich gemerkt, wie anders vieles im Alltag ist. Es sind nicht nur die großen kulturellen Unterschiede, die mich beschäftigt haben, sondern oft die kleinen Dinge. Wie man sich begrüßt, wie man sich in der Öffentlichkeit verhält oder wie man Müll trennt. Diese Beobachtungen haben mein Bild von japanischer Kultur sehr verändert. Und ich habe auch viel über meine eigene Denkweise gelernt. Ein Beispiel: das Schuhe ausziehen. In Japan ist es ganz normal, beim Betreten einer Wohnung die Schuhe auszuziehen. In Deutschland tun es auch viele so. Allerdings habe ich mich in Japan anfangs oft unsicher gefühlt, wenn ich in ein Restaurant mit Tatami-Matten gegangen bin. Nicht zuletzt, weil ich mir Sorgen machen musste, ob ich keine Löcher in meinen Socken habe. Ich denke, in Japan ist Schuhe ausziehen mehr als eine Regel. Es zeigt Respekt gegenüber dem Raum und den Menschen. Ein weiteres Beispiel ist die Begrüßung. In Japan wird sehr viel mit Gesten kommuniziert, mit kleinen Verbeugungen, mit der Haltung, mit dem Tonfall. In Deutschland war ich es gewohnt, direkt Hallo zu sagen, vielleicht sogar mit Handschlag. In Japan dagegen gibt es mehr Stille, mehr Zurückhaltung. Ich habe gelernt, dass manchmal ein einfaches Nicken mehr sagt als viele Worte. Was die Kommunikation betrifft, habe ich in Deutschland gelernt, offen zu sagen, was ich denke. Sag deine Meinung. Das war ein häufiger Ratschlag in der Schule. In Japan habe ich schnell gemerkt, direkte Worte können manchmal als unhöflich empfunden werden. Es geht oft darum, den anderen nicht in Verlegenheit zu bringen, keine klare Ablehnung zu formulieren. Das war für mich eine echte Umstellung, aber auch eine wertvolle Lektion in Empathie. Und natürlich die Pünktlichkeit. Ich dachte, ich bin doch so halbwegs pünktlich, bis ich in Japan gelebt habe. Dort ist man schon fast zu spät, wenn man erst 5 Minuten vorher ankommt, selbst bei Verabredung unter Freunden. In Deutschland dagegen war es oft okay, ein paar Minuten später zu kommen. Die japanische Pünktlichkeit hat mich beeindruckt, aber anfangs habe ich sie auch oft als stressig empfunden. Ein weiteres Thema: die Mülltrennung. In Deutschland wird sehr genau getrennt: Papier, Plastik, Biomüll, Restmüll. In Japan gibt es ebenfalls komplexe Regeln. Es gibt genaue Anweisungen, wie man Müll zu reinigen, zu falten oder zu verpacken hat. Ich erinnere mich, wie ich einmal Altpapier nicht ordnungsgemäß zusammengebunden hatte. Es wurde nicht mitgenommen. Das war mir peinlich, aber ich habe daraus gelernt. Baden und Duschen, Ritual oder Funktion? In Deutschland wird oft schnell geduscht, praktisch, effizient, morgens vor der Arbeit. In Japan dagegen ist das Bad ein Ritual,
Ein heißes Bad am Abend in aller Ruhe gehört für viele zum Tagesabschluss. Ich musste mich daran gewöhnen, dass man zuerst duscht und sich wäscht, bevor man ins Bad geht, nicht umgekehrt. Auch heute noch dusche ich meistens, vielleicht auch, weil ich es aus Deutschland so gewohnt bin und weil es Wasser spart. Aber manchmal genieße ich ein richtiges Bad. Und ein Onsen-Besuch ist für mich etwas ganz Besonderes. Zugfahren, Pünktlichkeit und Ruhe. In Japan ist es ganz selbstverständlich, dass man im Zug nicht telefoniert und möglichst leise ist. In Deutschland habe ich öfter laut geführte Gespräche gehört, was nicht unbedingt unhöflich gemeint ist, aber trotzdem ganz anders wirkt. Die Ruhe in japanischen Zügen hat mir gezeigt, wie viel Rücksicht man im Alltag nehmen kann. Was mich aber noch mehr beeindruckt hat, die unglaubliche Pünktlichkeit. Ich glaube, kein anderes Land auf der Welt hat so präzise Zugverbindungen. In Deutschland kommt es häufig zu Verspätungen oder sogar Ausfällen. Wenn man sich einmal an die japanische Zuverlässigkeit gewöhnt hat, ist das ganz schön frustrierend. Fazit: Außer der Tatsache, dass die Bahnen in den Großstädten der Rush Hour überfüllt sind, ist Bahnfahren in Japan super. Trinkgeldkultur. Als ich in Japan ankam, habe ich im Café fast aus Gewohnheit Trinkgeld gegeben. Das war ein Fehler. In Deutschland gehört Trinkgeld einfach dazu. In Japan kann es als seltsam oder sogar beleidigend empfunden werden. Diese kleine Geste zeigt, wie unterschiedlich Erwartungen im Servicebereich sein können. All diese Erfahrungen haben mir geholfen, die japanische Kultur tiefer zu verstehen. Und gleichzeitig habe ich auch gemerkt, wie sehr ich durch meine Zeit in Deutschland geprägt war. Ich nehme beide Kulturen heute objektiver, mit mehr Abstand und mehr Wertschätzung wahr. Ich glaube, es ist ein Geschenk, wenn man zwei Kulturen erleben darf. Man lernt, dass es nicht nur einen richtigen Weg gibt. Man lernt, Dinge zu hinterfragen, flexibel zu denken, offener zu sein. Das macht das Leben reicher und menschlicher. Was denkst du? Hast du ähnliche Erfahrungen gemacht? Vielleicht lebst du auch in einem anderen Land oder du hast Freunde aus einer anderen Kultur. Ich finde, solche Begegnungen sind wertvoll. Sie machen uns nachdenklich, neugierig und manchmal auch demütig. Danke, dass du heute wieder dabei warst. Das war die 4. Folge von Gedanken auf Deutsch. Ich hoffe, diese Folge hat dir gefallen und vielleicht sogar neue Gedanken angestoßen. Ich wünsche dir einen schönen Tag, vielleicht mit einem kleinen Moment der Achtsamkeit. Bis zum nächsten Mal.